Was für ein süßer Zufall! Die hochschwangere INCI Sensa, 24, erwartet in wenigen Wochen ihr erstes Kind. Erst vor kurzem gab sie bekannt, dass ihr Babygirl Mila Julie heißen soll. Ihre BFF Klee Lacey Yoon, 26, und Sebastian Panek, 31, finden die Wahl toll, denn das Bachelor-Paar hat einen ganz persönlichen Bezug zu diesem Doppelnamen. Promiflash sprach mit Klee Lacey und Sebastian auf der Musical-Premiere von Ghost. Da die 26-jährige Patentanten von INCI's Tochter Mila Julie sein wird, wusste sie natürlich schon vor der offiziellen Bekanntmachung, wie die Kleine heißen soll. Dennoch war die TV-Beauty nach der Verkündung sehr aus dem Häuschen, also ich finde den Namen wunderschön. Mein Patenkind, von meiner Schwester, die Tochter, heißt Julie, erklärte Klee. Und auch ihr Liebster verbindet einiges mit dem Namen, sein Neffe heißt nämlich Milan und weist somit große Ähnlichkeit zu Mila auf. Das Duo klärte aber auf, dass sich die werdende Mutter INCI ganz alleine für den Namen entschieden hat. Trotzdem deutete Klee Lacey den Zufall als eine Art Schicksal ihrer Frauenfreundschaft, es hat einfach wieder gepasst. Bei INCI und mir passt einfach so einiges in der Freundschaft, schwärmte sie von ihrer BFF. Abbringe das auch hier in ihrem Ring食べfragen. Vielen Dank.